Heute zeige ich euch, wie man aus einer Lokomotive einen Zug macht. Zack, fertig. Willkommen in der Nordenklötzchen-Scheune. Mein Name ist Blockstar und Freunde, heute haben wir hier endlich die Möglichkeit, einen richtigen Kobi-Zug zu bauen. Wir haben die Baureihe 52, die ich euch schon vorgestellt habe. Ich habe sie in allen Versionen gebaut. Als Kriegslokomotive da oben die 6281, hier in der Executive Edition die 6280. Die normale Version ohne extra Schienenteil, das ich euch jetzt hier nicht zeige, die 6282 habe ich mir natürlich geklemmt. Aber ihr habt bei mir gesehen als allererstes die Version ohne Tender, die 6283. Was fehlt also? Genau, die 6284, den schweren Plattformwagen Typ SSYS im Maßstab 1:35 mit 424 Steinchen. Hier bei mir aber heute doppelt, denn da habe ich ihn schon gebaut. Wir hängen natürlich 2 Wagen hinten dran, damit es auch ein schöner, langer Zug wird. Freunde, kommt mit mir jetzt auf den Bautisch, dann schauen wir uns den Inhalt eines dieser Kartons genauer an. Ja, Freunde, da haben wir unseren schweren Plattformwagen Typ SSYS von Kobi aus der Historic Collection World War II hier auf den Bautisch. Ich habe es euch gesagt, die 6284, 424 Steinchen und eine Minifigur im Maßstab 1:35. Auf dem ersten Blick sehen wir schon schöne viele Drucke, hier Deutsche Reichsbahn. Ich kann euch verraten, dass diese Wagen heute noch genutzt werden. Dann steht da teilweise die Deutsche Bundesbahn bzw. das Eiserne Kreuz der Bundeswehr bzw. das Tatzenkreuz, so heißt es ja richtig. Grauer Hintergrund, farbiger Waggon, ganz schön. Hier ist unser Bahnpolizist aus der damaligen Zeit mit Kapitlampe, das kann ich euch verraten. Und wir haben hier auch Sperrbalken und etwas Güterkram auf unseren Wagen. Ja, schauen wir uns die Rückseite an. Da haben wir hier die Fakten, die bekommt ihr gleich. Wir sehen, dass wir hier 3 Gleiselemente haben, die wir so connecten können. Ebenso, dass wir hier mehrere Wagen aneinander koppeln können. Das machen wir ja heute. Ich baue zwar nur diesen hier, damit ihr den Eindruck bekommt selber, was in einem dieser Kartons ist. Aber wir werden 2 zusammenkoppeln. Hier haben wir sogar ein Foto mit einem Panther ohne Ketten und das ganze Fahrzeug wird dann 39 cm lang und 8 cm hoch und wir haben ja hier 2 Radkränze. So, wichtig ist aber wie immer nicht, was der Onkel erzählt, sondern was Kobi hier reingepackt hat und das schauen wir uns jetzt einmal ganz genau an. Ja, Freunde, da haben wir den Inhalt auf den Bautisch geschüttelt, eine große DIN A4 Anleitung. Und ich kann euch sagen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 Tüten müssten es sein und 3 Gleisstücke, habe ich euch gesagt, kompatibel zu denen aller anderen Gleishersteller im Klemmbausteinbereich, außer dass wir hier natürlich marmorierte Balken haben und dass wir bei der Stelle, wo wir zusammenstecken, immer einen doppelten haben. Das ist typisch Kobi. DIN A4 Bauanleitung und wie gesagt 12 bzw. 13 Tüten voller toller Kobi Klemmbausteine. Ich kann euch sagen, da ich den Waggon ja schon gebaut habe, viel Kleinzeug. Hier die Anleitung DIN A4. Ab 9 Jahren würde ich auch so sagen. Natürlich PET printed, alles bedruckt. Wie baut man Kobi-Anleitungen? Ja, wir reißen die Tüten alle auf und fangen dann an. Wir haben keine Seitenzahlen, deswegen kann ich euch sagen, 45 Bausteps, dann sind wir fertig mit unserer ganzen Geschichte, nämlich hier die Kapitlampe für die Bahnpolizeifigur. So sieht der Wagen dann fertig aus. Ganz wichtig, Pfeile weisen uns generell den Weg. Wir haben Anlegehilfen, hier ganz wichtig, wegen den verschiedenen Stangenlängen. Da müsst ihr auch aufpassen, hier gibt es sehr viele Stangen. Und in diesen Rechteckchen sind immer die Steine, die wir bauen. Was wir bauen, ist als erstes immer schwarz und der Schritt ist dann im nächsten Schritt schon wieder ausgegraut und der aktuelle ist farblich. Leider hat hier die Anleitung jetzt gerade eine Macke bekommen beim Rausschütteln und auf den letzten Seiten haben wir immer Teileübersicht. Falls euch Teile fehlen, könnt ihr euch gleich da beschweren und sie neu anfordern. Und wir haben hier hinten immer etwas
Werbung und ich habe alle Sets euch hier schon mal vorgestellt oder noch in der Pipeline. Einfach oben auf dem i schauen, die Kriegslokomotive und auch hier die BR-52 in der deutschen polnischen Version habe ich euch schon vorgestellt. Sonst würden wir dieses Video nicht machen und hier die von mir schon erwähnten. Ja, aber nicht in der Vergangenheit schwelgen, sondern jetzt hier auf die Gleise etwas bringen. Freunde, euch viel Spaß bei der Faktenzeit zum schweren Plattformwagen Typ SSYS und mir beim Klemmen desselbigen. Speedbildzeit ist Faktenzeit und natürlich sprechen wir heute über den schweren Plattformwagen Typ SSYS. Dies steht allgemein für Schwerlastwagen, Gattungszeichen SSYS, Gattungsbezirk Köln. Im Laufe der Geschichte gab es bahnbrechende Erfindungen, die unsere Welt veränderten. Einer dieser Meilensteine ist der Schwerlastwagen SSYS, ein wahrer Gigant in der Schwerlastlogistik. In den 1940er Jahren entwickelt, hat dieser Wagen die Art und Weise, wie schwere Lasten transportiert wurden, revolutioniert. Tauchen wir ein in die faszinierende Geschichte, die Nutzungsarten und die beeindruckenden Fakten rund um den Schwerlastwagen. Die Entstehung des SSYS-Wagens war das Ergebnis einer dringenden Notwendigkeit während des Zweiten Weltkriegs. Die Industrie benötigte ein zuverlässiges Transportmittel, um schwere Waffen, Munition und Ausrüstung zu den Frontlinien zu bringen. In den 1940er Jahren wurde der SSYS-Wagen entwickelt, um diese Aufgabe zu erfüllen. Das Kürzel SSYS steht dabei für Schwerer Plattformwagen-System und kennzeichnet diesen speziellen Wagentyp mit seiner robusten Konstruktion und beeindruckender Traglast von 50 Tonnen. Die ab 1942 gebauten deutschen Schwerlastwagen wurden bis zur Einführung der UIC-Kennung 1968 durch die Nebengattungskennzeichen Y und YM nach Ladegewicht, Ladelänge und sonstigen Einrichtungen eingeteilt. Im Wesentlichen handelte es sich dabei um die für den Panzertransport entwickelten vierachsigen Wagen, die wir hier gerade zusammenstecken, der Wagengattung SSY Köln. 50 Tonnen Ladegewicht, Ladelänge 8088 schräger 9500 mm. Mit versenkbaren Bühnengeländer. Und die sechsachsigen Wagen der Wagengattung SSYMS Köln, diese hatte dann 80 Tonnen Ladegewicht sowie deren Nachfolgearten. Nach dem Krieg fand der SSYS-Wagen auch außerhalb des militärischen Kontexts zahlreiche Anwendungen. In der Schwerindustrie wurde er zum Transport von Maschinen, Generatoren und Turbinen eingesetzt. In der Bauindustrie war der SSYS-Wagen eine unverzichtbare Hilfe beim Transport von großen Baumaschinen und schweren Materialien zu Baustellen. Seine vielseitige Einsatzmöglichkeit machte ihn zu einem unverzichtbaren Werkzeug in verschiedenen Branchen, wie oben schon erwähnt. Der SSY-Wagen beeindruckt nicht nur durch seine Verwendung, sondern auch durch faszinierende Fakten. Der SSY-Wagen kann beeindruckende 50 Tonnen Gewicht tragen, was ihn zu einem der stärksten Transportmittel seiner Zeit machte. Robuste Konstruktionen, auch hochwertigen Stahl und die Rillen auf der Plattform gewährleisten eine stabile und sichere Verankerung der Ladung, selbst unter extremen Bedingungen. Trotz seiner Größe und Tragkraft ist der SSYS-Wagen überraschend wendig. Mit seiner speziellen Achskonfiguration kann er enge Kurvenradien bewältigen und sich an verschiedene Geländegegebenheiten anpassen. Der SSYS-Wagen ist mit leistungsstarken Bremsen und Sicherheitsvorrichtungen wie Sicherheitsketten und Verriegelung ausgestattet, um eine sichere Beförderung der Ladung zu gewährleisten. Der SSYS-Wagen ist zweifellos eine Ikone in der Welt der Schwerlastlogistik mit seiner Geschichte, seinen vielseitigen Nutzungsarten und den beeindruckenden Fakten hat er den Transport schwerer Lasten revolutioniert. Ob im Krieg oder in der Friedenszeit, der SSYS-Wagen hat bewiesen, dass er ein unverzichtbares Werkzeug ist. Eine wahre Legende, die weiterhin in den Annalen der Schwerlastlogistik bestehen wird und heute auch noch viel gebraucht wird. Der Begriff Schwerlastwagen hingegen wird heute nur noch umgangssprachlich gebraucht, da er in der internationalen Klassifikation der Güterwagen nach UIC, habe ich gerade schon mal erwähnt, das steht für den Internationalen Eisenverband, der französisch Union Internationale des Chemins de Fer heißt, daher UIC, und
dort findet dieser Begriff keine Entsprechung mehr. Gemeinhin versteht man darunter einen relativ kurzen Drehgestell-Flachwagen mit ebenen Wagenboden zum Transport von schweren Lasten wie Maschinen, Panzern oder Brammen. Mit diesen letzten 2 Sätzen hätte ich euch die ganzen Fakten erklären können, aber ich muss hier auf ein bisschen Zeit kommen, denn ich habe hier, kann ich euch jetzt schon mal sagen, 1 Stunde fast für den Bau des Kubi-Set 6284 gebraucht. Apropos gebraucht, lustig ist, dass der schwere Plattformwagen auch von der Bundeswehr eingesetzt wird und die Bundeswehr einige ihr eigen nennt, sowie sogar die US Army einige dieser Wagen im Besitz hatte. So Freunde, genug der Fakten, jetzt sprechen wir über das Klemmbaustein-Set. Viel Spaß beim eigentlichen Review, meine lieben Freunde. Ja, Freunde, ich habe es euch gesagt, nach 1 Stunde Bauzeit steht er da, unser schwerer Plattformwagen Typ SSYS aus dem Hause Kobi, Historical Collection World War II, 424 Steinchen, 6284 der Name und eine Minifigur. Sieht er nicht toll aus? Ich muss wirklich sagen, was Eisenbahn angeht, vielleicht der schönste Plattformwagen, den ich je gesehen habe. Ich muss aber dazu sagen, ich habe noch nicht viele gesehen. 1 Stunde Bauzeit, ich habe es euch gesagt. Es war kein langweiliger Bild. Hier oben, das hat nicht so Spaß gemacht. Und ihr habt vielleicht gesehen, wenn man wirklich ganz viele 1x3 Brackets braucht in 2 Steinen Höhe, hat man hier den perfekten Teilespender aus dem Hause Kobi. Ob einem das wert ist, das muss man selber sehen. Fangen wir mal an mit der Figur, unseren Bahnpolizeimann aus den 30er, 40er Jahren. Ihr seht ihn wie immer rechts noch einmal in groß. Hier sehen wir ihn mit seinen Stiefeln, guckt etwas neutral da rein, hat auch eine Auszeichnung schon schön bedruckt, die Koppel hoch, Rückseite nicht, schwarze Stiefel und hier diese Kabitlampe, ganz schön, ein 1x1er, der offen ist, haben wir bei Kobi von hinten zugebaut mit einer durchsichtigen Bügelperle. Ganz lustig, hier auch die Bedruckung und wir haben die typischen Schwingen der Eisenbahn, hier dieses Rad mit den Flügeln, finde ich eine sehr schön gelungene Minifigur in mal anderen Farben und auch schön hier bedruckt der Armband bzw. der Ärmelstreifen. Ja, tolle Figur mit dieser tollen Lampe. Packen wir es zur Seite. Jetzt schalten wir scharf auf unseren Hauptdarsteller, den Plattformwagen, der tolle Drucke hat. Es ist etwas dabei, was ich ein bisschen blöd finde, weil man hat hier Zubehör, aber keine Noppen. Und das ist auch wieder das größte Manko. Wir haben hier eine Schwelle, die man gut gebrauchen kann, um Sachen hinzustellen. Wir haben Keile, hier diese typischen Slopes in diesen braun, rostbraun. Das wird ja auch Kanten vom Sturmgeschütz von der Limited Edition. Und wir haben hier eine Kiste, die ist festgenoppt. Da haben wir nämlich eine Noppe. Die Kiste können wir auch. Ist nichts drin, ist leer. Und wir haben mal wieder eine anthrazitfarbene Tonne mit Decke, sogar auch ganz cool. Leider haben wir halt, wie gesagt, nur dafür 2 Noppen. Holen wir den Wagen mal einmal her. Tolle Drucke hat das Fahrzeug. Gerade hier sehen wir es 50 Tonnen, 52 Tonnen, 8,8 Meter, Deutsche Reichsbahn, Köln, Typ, was ich euch gesagt habe, SSYS und so weiter und so fort. Hier angedeutet die Stäbe, die hier eigentlich dran gemacht wurden. Hier sehen wir auch nochmal die Bedruckung mit dem Gewicht. Und hier von oben vielleicht mit das Highlight, diese 1x4er Teils in diesen hellbraun mit der Marmorierung bzw. der Maserung. Ganz cool. Schade, wie gesagt, dass wir hier keine Noppen oder wenigstens Austauschnoppen haben, um hier die Keile festzumachen. Rutscht uns nämlich runter, habe ich euch gerade gezeigt. Ganz schön auch hier die Bumper, schön gebaut. Und auch das Drehgestell ist schön gebaut. Aber Freunde, beim Drehgestell, das ist so ein bisschen, das macht nicht so Spaß. Diese Stangen, die vielen Stangen, da muss Kobi vielleicht ein bisschen präziser arbeiten. Ich habe ja 2 Waggons, bzw. Wagen vielmehr, so heißt es ja, gebaut. Ich bringe es immer durcheinander mit Waggon und Wagen. Ich habe 2 Wagen gebaut und dieser hier ist qualitativ nicht so gut wie der erste. Ich weiß nicht warum. Die Steine, gerade hier diese Brackets, da haben wir sie drauf, diese, habe ich euch gesagt, 2 Steine hoch mit Noppen auf 2 Seiten. Das war hier qualitativ nicht so gut wie beim ersten.
Aber bei den Stangen wollte ich sagen, die verziehen sich immer ein bisschen. Manche gehen locker drauf. Ihr seht es auch, ist ein bisschen krumm und schief. Manche gehen ganz einfach drauf. Das finde ich ein bisschen schade. Drehen geht ganz gut. Hier, da und rollen tut es auch ganz gut. Hier ist mir jetzt gerade nur hier der Nupsi zum Anhängen rausgefallen, zeige ich euch aber gleich. Ja, drehen tut es hier. Das dreht bis zum Anschlag. Und was ich euch zeigen will, was aber jetzt schwierig wird, weil es hält jetzt hier wie verrückt. Mal gucken, ob ich es abkriege. Denn, boing, meist kaputt mit Absicht. Dieser Zapfen hier kriegt Stressmarken. Ihr seht es vielleicht, jetzt muss ich mal gucken, ob wir es rangezoomt kriegen. Aber da seht ihr es, beim ersten Mal draufdrücken haben wir schon eine Stressmarke. Und das finde ich nicht gut. Ja, Freunde, kleiner Cut. Da bauen wir das Drehgestell wieder drauf, denn es ist mir auseinandergefallen. Denn dieses Gestänge auszurichten, das macht keinen Spaß. Also, das ist nicht hier die schönste Arbeit an diesem Plattformwagen. Was vielleicht noch ganz wichtig ist, kann dieser Wagen durch Kurven fahren? Und das testen wir mal. Wir bekommen ja leider die Kobi-Kurven erst beim 6285, unseren Güterwagen Typ OMMR 32 Linz. Da bekommen wir dann 3 R88. Hier müssen jetzt mal Gleise von einem anderen Hersteller herhalten. Das passt doch ganz gut. Für einen anderen Hersteller herhalten. Aber ihr seht auch hier, ne, wenn man es ausrichtet, das Drehgestell kommt hier gut durch die Kurven. So, also passt. Ich habe jetzt hier bloß zu wenig und rollt auch ganz gut. Ja, also mitunter ein wirklich schöner Bau. Eine Stunde, dafür auch relativ anspruchsvoll. Ich habe es euch gesagt, hier oben vielleicht ein bisschen langweilig und auch die Steine von unten ein bisschen langweilig. Hier seht ihr es, aber dafür machen die Drehgestelle dann wieder umso weniger Spaß. Und somit hat man halt dann, wie ich es gerade gesagt habe, einen einigermaßen anspruchsvollen Bau für ein Set, das 424 Steinchen hat und das, wie gesagt, man in einer Stunde wegknuspern kann. Eigentlich ziemlich cool. Aber jetzt kommt ja vielleicht die größte Frage. Können wir damit einen Zug machen? Und natürlich können wir damit einen Zug machen, denn hier haben wir ja unsere Lokomotive. Ich habe sie extra mal hier hingefahren. Hier mit diesem Kobi-System, mit diesen Zapfen hier, können wir das anzapfen. Einfach hier so drunter und dann rein. Mit einer Hand ist ein bisschen schwierig, aber ihr seht, es geht. Dann können wir hier wieder unsere Kisten drauf machen. So, hier, da die Noppe. Ja, okay, machen wir es wie auf dem Bild. Da ist nämlich genau andersrum. Dann machen wir das hier so auch. Machen wir die Kiste. Dann machen wir die Tonne. So. Und dann können wir hier unseren Stänkchen und unser Slope mit draufpacken, unsere Keile. Generell zur Frage, der Plattformwagen ist 12 Noppen breit ungefähr. Wenn wir hier diese Räder für die Bremsen, denke ich mal, sind das Abziehen, haben wir wirklich 12 Noppen Breite. Und passt was drauf? Natürlich, ich habe für euch mal hier die 2275 mir rausgesucht, das Sonder Kfz 7. Und das ist ja auch im Maßstab 1:35. So, jetzt müssen wir das doch mal wegpacken. So, zack. Und dann können wir das drauf packen. Passt sogar ganz gut hier mit diesen Stangen. Jetzt können wir die Stange hier noch darunter machen vielleicht. Und dann stellen wir hier so einen Keil mal pseudomäßig hin und einen Keil da. Wie gesagt, wir können sie nur hinstellen. Besorgt euch irgendwo, wenn ihr es bekommt, so gebraucht, diese schönen braunen Steine, genoppte irgendwie oder hier solche Jumper, damit man das einfach festmachen kann. Ich denke mal, davon lebt es. Und jetzt haben wir nur einen Wagen. Gott sei Dank habe ich noch einen vorbereitet, nämlich meinen zweiten. Der kommt jetzt hier ins Bild gefahren. Auch den können wir relativ einfach mit diesen Zapfen anhängen und schon haben wir hier einen kompletten Zug. Ich habe es euch gesagt. Hier habe ich ein bisschen ja noch modifiziert. Ich habe hier zum Beispiel nämlich das schwarze Rad gegen auch so ein graues ausgetauscht. Finde ich irgendwie besser. Und ich habe hier die leichte Feldhau Bitze 10,5 hingestellt. Die 2292
Auch die werde ich euch nochmal präsentieren, habe ich hier aber auch schon leicht modifiziert. Gefällt mir so irgendwie besser. Was ich euch noch schuldig bin ist, ja, Steinchen haben wir 3 Stück über, nämlich diesen Bügelperlen auf Bügelperler oder man nennt es glaube ich auch irgendwie Brick, nicht Separator, den Bügelperlen-Applikator, so heißt es, der ist auch noch da und das war eigentlich alles, was ich euch dazu zu sagen habe. Außer, dass ich halt mich freue, dass ich überlege, mir nämlich noch so einen Plattformwagen zu holen, denn damit wirkt es einfach viel cooler, weil man seine Kobi-Sets, die man hat, so mit einer Lokomotive, die BR52 hier in dem Fall, noch schöner in Szene setzen kann. Und hier passt dann auch wieder der Maßstab 1:35. Ja, ich musste jetzt einen Schnitt machen wegen dem Drehgestell. Das gefällt mir eigentlich bei so Reviews gar nicht. Da rede ich eigentlich lieber am liebsten durch. Aber ist nun mal so, kann man nichts machen. Ich wollte es euch ja zeigen. Die Schwäche an diesem Set ist wirklich, dass wir hier keine Noppen drauf haben oder wenigstens Ersatznoppen, also was beiliegend. Und dass ich finde, dass die Drehgestelle blöd zu bauen sind, beziehungsweise diese Zapfen Stressmerker bekommen. Aber Freunde, jetzt kein Stress. Wir schauen uns zum Abschluss noch einmal in die Augen, während ihr hier von dem originalen Plattformwagen nochmal ein paar Fotos bekommt. Und dann, wie gesagt, besprechen wir das Video noch einmal zum Schluss. Ja, Freunde, wie immer an dieser Stelle ein paar Detailfotos, diesmal drehend auf meinen neuen Tellerchen extra für euch. Wir sprechen, während ihr diese schönen Detailfahrten seht, nochmal ein bisschen über die Bahnpolizei während des Dritten Reiches, also die Zeit von 1933 bis 1945 in Deutschland. Denn dort spielte sie eine wichtige Rolle bei der Umsetzung der nationalistischen Politik im Zusammenhang mit dem Bahnverkehr. Die Bahnpolizei wurde in dieser Zeit als Teil der Deutschen Reichsbahn und der Sicherheitspolizei organisiert. Die Hauptaufgabe der Bahnpolizei im Dritten Reich bestand darin, die nationalistischen Gesetze und Vorschriften im Bahnverkehr durchzusetzen und die politische Kontrolle über die Eisenbahninfrastruktur zu gewährleisten. Sie war verantwortlich für die Überwachung und Durchsetzung der Rassengesetze, die zur Diskriminierung und Verfolgung von Minderheiten führten, insbesondere von Juden, Sinti und Roma. Die Bahnpolizei spielte auch eine wichtige Rolle bei der Umsetzung der Deportationen von Juden und anderen Opfern des nationalistischen Regimes. Sie war an der Organisation und Durchführung der Transporte zu den Konzentrationslagern und Vernichtungslagern beteiligt. Die Bahnpolizei überwachte die Verladung der Gefangenen, sorgte für die Sicherheit während des Transports und arbeitete eng mit anderen nationalsozialistischen Organisationen zusammen, um sicherzustellen, dass die Deportationen reibungslos abliefen. Es ist wichtig zu betonen, dass die Bahnpolizei im Dritten Reich eine entscheidende Rolle bei der Umsetzung der nationalsozialistischen Politik spielte und somit an den Verbrechen des Regimes beteiligt war. Nach dem Ende des Zweiten Weltkriegs wurde die Bahnpolizei aufgelöst und durch neue Polizeieinheiten ersetzt. Ja, Freunde, auch wenn das hier ein schönes Kobi-Set ist, die Figur macht es aus, deswegen mussten wir nochmal drüber reden. Euch jetzt aber viel Spaß bei meinen letzten Worten. Ja, Freunde, ich habe es euch versprochen, unser erster Kobi-Zug. Dank der 6284, unseren schweren Plattformwagen SSYS, hier zweimal, einmal leicht modifiziert und einmal im Original, nur mit dem Sonder-Kfz 7 obendrauf, damit es ein bisschen realistisch aussieht. Ja, es geht erst im Juli weiter, wenn wir unseren Wagen Linz bekommen, dann aber mit Kurven. Da freue ich mich drauf. Jetzt, Freunde, freue ich mich aber auf eure Meinung. Was haltet ihr von dem Wagen? Was haltet ihr von meiner kleinen Präsentation? Und vor allen Dingen, was haltet ihr generell vom Thema Kobi-Züge? Schreibt mir das bitte unten in die Kommentare. Und wenn ihr dabei seid, lasst doch gerne ein Like für das Video da und abonniert diesen Kanal. Wenn ihr schon abonniert habt, dann macht Tschü-Tschü. Drückt die Glocke, dann verpasst ihr nämlich kein Video mehr von mir. Da hapert es nämlich immer ein bisschen bei YouTube und generell weiß ich halt, dass 70% von euch diesen Kanal nicht abonniert haben. Unterstützt mich doch gerne bei dieser Reise, denn so kann ich euch hier an solchen tollen Kobi-Sets teilhaben lassen. Heißt also, vielleicht zeigt ihr dem einen oder anderen Freund mal, was Kobi ist und was Kobi kann. Vielleicht mit einem meiner Videos. Ja, bleibt mir zum Abschluss nur eins zu sagen. Ich habe richtig Bock, aber richtig Platzprobleme, wenn das so weitergeht beim Thema Kobi-Trains, Kobi-Züge. Ja, ich hoffe, ihr habt Spaß gehabt. Jetzt heißt es einsteigen und gute Fahrt. Auf Wiederbauen, euer Freund, der Blockster.